Heute möchte ich euch die gusseiserne Backform Petromax K4 vorstellen. Gut geeignet für Kuchen und Brote. Hallo, hier ist der Ralf von Jürdeland. Petromax hat in der Vergangenheit bereits einige Töpfe aus Gusseise, sogenannte Dutch Oven Feuertöpfe, auf den Markt gebracht und hat nun ganz aktuell diese Kastenform hier noch nachgeschoben. Ein super schönes Teil, super schwer und hervorragend geeignet, um Kuchen und auch Brot drin zu backen. Und das wollen wir heute einfach hier am Lagerfeuer mit euch zusammen ausprobieren. Und zwar haben wir einen Hefeteig mit ein bisschen Sauerteig zusammen, haben wir jetzt dann vorbereitet und werden den in diese Kastenform reingeben und dann einfach gucken, wie wir den am Lagerfeuer so mit diesem Gusseisen hier gebacken kriegen. Dazu muss die Form einfach ausgemehl werden, sodass man nachher nichts anpappt. Man könnte mit Grillkohle arbeiten, die man hier auf dem Deckel platziert. Man kann sie aber auch einfach neben das Lagerfeuer stellen, da muss man ein bisschen jonglieren mit der Wärme, die das Brot so abkriegt. Und ja, lassen wir uns einfach überraschen, schauen wir mal, wo wir hinkommen. Der Hefeteig kommt jetzt ein bisschen in Form gezogen, dann kommt er hier in die Backform rein. So. Und dann lassen wir den einfach hier nochmal 20 Minuten gehen. Sehen wir dann, wie er sein Teigvolumen nochmal verdoppelt und dann kommt er ans Feuer ran. Bisher stellen wir ihn einfach nur so, dass er warm hat.
So, wir haben jetzt das Brot auf der einen Seite noch ein bisschen nachgebacken, weil es sah auf hier sah es fertiger aus wie hier. Und jetzt schauen wir doch einfach mal, wie es aussieht, ob es wirklich fertig ist. So. Es riecht super lecker. Es ist noch sehr weich. Wir haben es kaum geschnitten gekriegt, aber es ist einfach so frisch, wie man selten Brot kriegt. Die Kastenform ist super einfach mit dem Backen. Probiert es einfach aus. Und ja, jetzt einen guten Appetit. Bis dahin sage ich Tschüss, euer Ralf von Jürteland. Abonniert unseren Kanal, habt Spaß dabei. Wir freuen uns, wenn ihr wieder reinschaut. Bis dann, ciao.